letzten Tag in diesem Jahr. Die Sonne ist bereits seit 8,5 Stunden aufgegangen. Wir haben eine recht windige Nacht erlebt. Gar nicht so kalt, aber der Wind, der nimmt die Wärme mit, der zieht am Schlafsack. Wir haben ja hier einfach Cowboy-Camping betrieben. Es war trotzdem wunderschön, auch wenn die Windböen teils schon doch ein bisschen heftiger waren. Dort oben scheint ein Hiker geschlafen zu haben, der hat sich aber mitten in der Nacht gedacht, dass es vielleicht doch dort oben 200, 300 Meter Höhe vielleicht ein bisschen zu windig ist, und der ist hier heute Nacht an uns vorbeigegangen. Das war auch ein komisches Gefühl, dass auf einmal da einer lang geht. Ja, der Teide ist auch wolkenfrei. Es scheint ein wunderschöner Tag zu werden. Wir versuchen jetzt Höhenmeter zu verlieren. Das heißt, für uns geht es jetzt bergab. Am besten Fall so viel wie möglich. Morgen schlägt das Wetter um. Ja, gucken wir mal, wie wir jetzt gut reinsteigen. Und eine perfekte Silhouette von Gran Canaria, der Insel, auf der wir letztes Jahr wandern waren. Wer es noch nicht gesehen hat, Link packen wir in die Videobeschreibung. Es war auch ein tolles Abenteuer. Wir sind schon wieder ordentlich abgestiegen, laufen jetzt gerade durch einen wunderschönen Kiefernwald. Der Weg ist sehr vulkanisch, steinig, und wir werden jetzt gleich durch einen Ort kommen, der heißt Villa Flora, und den brauchen wir auch dringend, weil wir sind sehr wasserknapp. Also wir haben jetzt noch vielleicht jeder 200 Milliliter. Das müssen wir auf jeden Fall auffüllen, und ich gehe davon aus, wir kommen nicht am Cortado vorbei. Das ist ja immer so. Aber sonst ist es sehr schön hier unten. Es ist jetzt natürlich auch deutlich wärmer wieder, klar, weil wir eben tiefer sind. Und aber auch ein paar mehr Menschen hier unterwegs. Also wir machen gerade einigen Ausflug. Wir machen weiter wie gehabt. Wir sind wieder vollgeladen mit ausreichend Wasser für den restlichen Tag und die Nacht. Und wie versprochen gab es auch den Cortado. Und wie sollte es anders sein? Auch noch 3 Bocadillos. Wir sind jetzt weiterhin auf dem GR 131 und auf direktem Wege zum offiziellen Endpunkt der Route nach Arona. Bis dahin werden wir es heute nicht ganz schaffen, aber der Plan ist, kurz vor Arona einen Spot für die Nacht zu finden, damit wir morgen dann frühzeitig zu unserer Unterkunft weiter können, weil eben ab Mittag dieses starke Unwetter angesagt ist. So der Plan. Und da haben wir auch La Gomera. Haben wir jetzt schon einige Inseln gesehen. La Gomera, Gran Canaria, La Palma. Und auf all den Inseln waren wir schon. So langsam wieder auf Wolkenniveau. Das ist zwar noch ein paar hundert Meter, aber auch hier vorne diese ganzen
Hügel, Vulkanhügel, krass. Ich hoffe mal nicht, dass wir heute Nacht unterhalb der Wolken schlafen. Für den Fall, das Unwetter überlegt sich, ein bisschen früher zu kommen. Wer weiß. Es sind jetzt noch 4,7 Kilometer bis nach Arona. Und wir sind hier jetzt in einer ganz tollen Kulisse zwischen 3 etwas höheren Bergen, direkt mit Meerblick. Und hier hoffen wir jetzt auf einen schönen Spot für die Nacht. Wir sind gespannt, was das gibt, aber das wird schon klappen. Hier ist auf jeden Fall unglaublich schön. Mist, jetzt haben wir gerade den potenziellen Campspot ausgemacht. Der ist belegt. Shit. Naja, steckst du nicht drin. Das heißt, für uns geht es dann jetzt doch noch mal ein Stück weiter. In der Hoffnung, dass der nächste Spot was ist. Jetzt kurz vor 9. Wir haben unseren Spot bezogen, haben gerade gegessen, haben heute knapp 2200 Meter am Abstieg gemacht. Also wir sind jetzt auch schon ganz kurz vor Arona. Wir sind schon fast am Ziel. Wir können Arona von hier aus auch schon sehen, die Lichter der Stadt. Und haben uns aber jetzt hier so eine ehemalige Terrasse gesucht. Auf der haben wir uns jetzt schon ein bisschen eingerichtet. Noch nicht zu sehr, weil die Luftfeuchtigkeit ist wirklich hoch. Das wird, glaube ich, wieder eine feuchte Nacht. Dementsprechend sind Schlafsack und Isomatte erstmal nochmal eingepackt, bis wir dann wirklich uns hinlegen. Wir haben jetzt gerade schon gegessen, trinken noch einen Tee. Ja, und haben den restlichen Tag heute auch wirklich sehr genossen. Also der Abstieg war wirklich sehr toll. Vor allem die letzten Stunden waren nochmal unglaublich schön. Wir sind die ganze Zeit der Sonne entgegengelaufen. Das war wirklich toll. Und nochmal so einen ganz anderen Einblick auch bekommen. Also der Süden der Insel sieht nochmal ganz anders aus. War nochmal wirklich sehr schöne grüne Barrancos. Ja, das heißt, wir läuten auch unseren letzten Abend ein. Unsere letzte Nacht. Und ja, wir hoffen auf eine schöne Nacht. Sie wird sicherlich laut. Die ein oder anderen Silvesterböller sind hier schon am Start. Morgen, also heute ist Silvester, morgen ist der 1. Januar. Wir gucken, was uns erwartet. Ja, damit sagen wir mal gute Nacht und bis morgen. Ciao, ciao. Guten Morgen. Wir sind wach. Also eigentlich waren wir die ganze Nacht, die halbe Nacht wach. Wir haben ja gefühlt im Mückennest geschlafen. Also das war wirklich grausam. Und alles ist nass mal wieder. Also, ja, die letzte Nacht hätte durchaus ein bisschen schöner sein können. Ich glaube, es ist jetzt 7:30 Uhr. Wir packen mal zusammen, dass wir hier diesen Ort verlassen können. Und dann geht es für uns direkt nach Arona und dann weiter noch insgesamt wahrscheinlich 2 Stündchen Fußweg, bis wir dann unser Apartment oder unser Hotel erreichen. Ja, und jetzt müssen wir uns erstmal sammeln, irgendwie klarkommen, die Mückenstiche zählen und dann geht's los. Bis dann. Da oben drin, da mal geschlafen.
Und jetzt in Rekordzeit Sachen gepackt und sind auf den letzten Metern. Wir können Arona schon sehen. Und wir sind auch froh und stolz, wenn wir es da geschafft haben. 7 Tage waren wir jetzt unterwegs. Bisschen kürzer als ursprünglich erwartet. Aber wir können auf jeden Fall sagen, wir haben die komplette Insel kennengelernt. Ja, und jetzt genießen wir hier eben noch die letzten Schritte, bis wir dann gleich da sind. Durch Arona sind wir jetzt schon vor einer Weile durch. Da hat dann auch der GR131 offiziell geendet. Wir laufen jetzt hier noch ein Stück Straße weiter, also noch 50 Minuten ungefähr, bis wir dann den Ort erreichen, wo unsere Unterkunft ist. Wir hoffen auf geöffnete Bars, Restaurants oder kleine Minimärkte, weil heute ja Feiertag ist. Sind wir uns da nicht ganz sicher, ob das was wird oder ob wir heute hungern müssen. Wir gucken mal. Die kleinen Minimärkte hatten hier und da am Straßenrand geöffnet und so konnten wir Wasser, Früchte und ein paar Chips für den Tag organisieren. Um die Ecke fanden wir noch ein Restaurant, in dem wir am nächsten Tag in aller Ruhe die gute Küche genießen konnten. Und das Unwetter? Ja, das traf, wie angekündigt, pünktlich auf die Insel und brachte eine Menge Regen und viel Wind. Wir waren wirklich sehr froh, nicht irgendwo in den Bergen Teneriffas festzustecken. Auch wenn dieses Mal nicht alles so geklappt hat, wie wir es uns vorgestellt haben, sind wir trotzdem glücklich und zufrieden mit der Tour. Unser 4. Inselabenteuer hier auf den Kanarischen Inseln findet damit sein Ende. Vielen Dank, dass du mit uns bis zum Schluss unterwegs warst. Vergiss nicht, einen Daumen nach oben da zu lassen und wenn auch du das Abenteuer suchst, abonniere gern den Kanal. Tja, und damit würde ich sagen, sehen wir uns hier zu einem neuen Abenteuer irgendwo da draußen wieder. Tschüss und bye bye.